Kurzes Gedicht für dich, gell? Und zwar: Bleib, wie du bist, wie man dich kennt. Gesundheit und Glück sei dir vergönnt. Wir wünschen dir von ganzem Herzen das Allerbeste. 66 Jahre, wir haben's mit Freude vernommen und sind alle gern heute gekommen. Nun jetzt die große Frage: Was können wir dir schenken? Wir wählten aus: Das hat sie schon, das braucht sie nicht und das ist zu teuer. Also, Blitzableiter, Badewanne, Telefon, das hat sie schon. Computer, Schönheitssalbe fürs Gesicht, das brauchst du nicht. Luxusreise mit Chauffeur oder eine Kreuzfahrt übers Meer kriegst du nicht, das ist zu teuer. Was kann es dann sein, das dich erfreut? Und erinnerst dich gern heute zurück an heut. Drum schenken wir dir das in Papier verpackte Geschenk. Bitteschön. Weil's eben nicht zu teuer war. Alles Gute zu deinem 60. Geburtstag. Ist das eine Küchenrolle? Das weiß ich nicht. Bist du gemein zu mir? Hast du da was? Bis jetzt nicht. Das Bandel abschneiden, müssen das Papier nicht kaputt machen. Feuerzeug, gell? Ja, die gangen wie die warme Semmel. Müssen raus. Dann muss eine brennen werden. Hoffentlich ist kein Pümpel drin, hey. Aber da gebe ich einen Deckel, wenn es losgeht. Das gibt's ja nicht. So etwas so. Hast du ein extra Ding oder extra Rolle? Da hab ich eine extra Rolle genommen, ja. So. Ganz lang. Also, ja. Das ist ja noch nicht dabei. Du sollst das doch nicht sagen. Lauf du da hinten, gibst du zusammen, gell? Kann man immer brauchen. Ja. Hey. Ja, das kannst länger machen, aber dann wird's lang, dann hört der keiner mehr zu. Jetzt hab ich abgehört, das war schon länger. Ich hab's nämlich schon mal gehört, also so. Kannst du brauchen? Freilich. Das war nicht zu teuer. Weil normalerweise kriegt man eine große Packung, da hast du ein paar angestaubt. Dass du auch eins hast. Das langt dabei bis zum nächsten Geburtstag. Egal, egal. Das ist kein Altpapier und das ist kein zweilagiges, das ist sogar dreilagig. Also da geh ich Unkosten. So lang. Super. Hast du gut gemacht. Das ist von uns. Da haben alle unterschrieben, die wo heute anwesend sind. Hoffe ich. Hoffe ich. Ich hab nicht unterschrieben. Ja, aber dann noch. Kannst du noch machen? Nee, ich hab nur mal angeschaut. Weil sonst gehen wieder alle zum Rauchen, machen wir lieber gleich. Ja. Gell? Ja, wir sind jetzt mit der Karte. Ich sag allen Dankeschön, gell? Wo ist denn jetzt der Seufzer hingegangen? So. Ja, ich bin aber noch nicht fertig. Bist noch nicht fertig? Ich wollte das eigentlich eine Stunde später machen, aber dann gehen wieder alle zum Rauchen, dann bringt's das wieder nicht. Ja, ich seh, ja, du hast recht. Jetzt sitzen schon alle. Und der Jackie kann dann auch wieder weiterreden, gell? Wenn ich fertig bin natürlich. Genau, dann gehen wir wieder rauchen, gell? Also, ich hab natürlich noch ein kleines Gedicht da für dich. Alles Gute wieder zu deinem Geburtstag natürlich. Dann Gesundheit soll dich begleiten und Zufriedenheit. Und wie es allgemein der Brauch, bringen wir heute Geschenke auch. Ich weiß, du bist sehr für Reinlichkeit, nimmst dir viel Zeit dafür. Um den Kreislauf täglich anzukurbeln, liebst du Handtücher. So richtig zum Rubbeln. Gib es zu, wir wissen es genau. Im BSM-Treffen brauchst du sie auch ständig. Drum hoffe ich, mein Geschenk stimmt mit deinem Wunsch überein. Genieß den Tag und freu dich drauf. auf alles, was hier noch kommen mag. Lasst unser Glas erheben, denn hoch sollst du leben. Dreimal hoch! So, Jack, jetzt hast du's überstanden. Bravo! Bravo! Ja, voll gesund, gell? Ja, danke schön, kann ich brauchen. Das ist das Wichtigste, ja. Ja. Alles andere ist wurscht. Nein, wenn es nicht so verbitte. Ja, nimm dein Messer mit. Ich komm nirgends rein. Ein Messer dazu. Musst du immer Das war eigentlich, das sollst du ja nicht feiern. Nächstes Mal nehm ich ein Messer mit. Für deine BSM-Treffen, für deine zukünftigen. Genau. Kannst rubbeln. Ja, ich darf ja nicht rubbeln, ich muss es so machen. Du, Irmi, warum kommst du jetzt da nicht rein? Wo? Ja, was du jetzt gerade gesagt hast, du kommst nirgendwo rein. Weißt du warum? Haben da wieder keine Haare unten. Bei die Moni. Das ist aber Moni, Moni, dir geht's wieder mir. Das ist bei den Mann und nicht bei den Frauen. Nein, nein, nein. Ja, ich hab jetzt ein Schießloch nicht reingegeben. Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Sofort Einspruch. Nein, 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 nein. Also, weil die gehen wir nicht hin, oder? Nein. Oh nein. Wie? Ja. Zu dir. Magst du mal aufstehen? Ja. Ja, dann steh mal auf. Magst du mal? Steh ich halt einmal auf. Da decken wir uns dann da auf die Bühne.